Okay, Männer, Adere. Es geht weiter bei Fallout New Vegas. Und die letzte Aufnahme is mal wieder mal abgestürzt. Beziehungsweise hängen geblieben. Das heißt, 1,5 Stunden sind mir flöten gegangen. Nur die letzte Aufnahme grad noch als Hörspiel brauchbar. Pass auf. Auf jeden Fall hab ich die Hauptmission abgeschlossen. Und da hab ich ja drei Teile gesucht. Da waren wir bei X2, bei X8 und X13. Und diesen Krempel hab ich dann zur Denkfabrik gebracht. Und den schicken wir jetzt in die verbotene Zone. Gehirn bohren. Wo ist die Mission? Wo haben wir das? Nein. Da drin, in der Denkfabrik. Bei der frag ich mich noch. Hey Freunde, wer bohrt mir ins Gehirn? Ganz fröhlich. Dr. Null. Das Neueste vom Tage. Sprechender Lobotomit erreicht Denkfabrik. Seine Absicht? Unbekannt. Unbestimmt. Seine Anwesenheit hier? Unmöglich. Oh? Oh ja, ich werde Sie nicht berichtigen. Zumindest haben Sie das mit dem Doktor hinbekommen. Dafür muss ich wohl auch noch dankbar sein. Eilmeldung. Was sehen meine Augenmonitore? Ist das Robco-Technik an Ihrem Arm? Tatsächlich? Wie können Sie es wagen, so etwas anzuschleppen? Robotechnik? Das ist mein Pip-Boy. Wie können Sie es wagen, Robco-Technik hier anzuschleppen? Und auch noch angeben wollen? Wie großartig Robert House und seine tolle Firma waren. Oh, unsere Securitrons sind tausendmal besser als die von Big MT und sie halten tausendmal länger. Seien Sie froh, dass ich keine Hände habe, um Ihnen diesen Stip-Boy vom Arm zu reißen, und keine Füße, um ihn genüsslich zu zertreten. Tja, mich sorgen wegen House. Warum sollte ich? Hoffentlich ist er ganz allein in einem dunklen, schäbigen Kämmerlein verreckt. Und mit ihm seine verruchten Bot-Tussis, diese schmuddeligen biologischen Fanghandschuhe. Na schön, fragen Sie. Hab ich eine Frage? Alles, was mit Robotern zu tun hat. Wenn Sie einen Roboter sehen, dann ist er von mir. Ein Roboter in Einzelteilen, von mir auseinandergenommen. Ich habe ein Händchen für Maschinen. Ich kann sie alle außer Betrieb setzen und in einem nicht funktionsfähigen Zustand erhalten. Ach, meinen Sie? Warten Sie nur, bis eine funktionstüchtige Maschine Sie bedroht. Dann werden Sie mich noch herbeisehnen. Vielleicht habe ich noch ein paar. Lassen Sie mich nachsehen. Ja, unter den Monitoren waren noch ein paar. Bitte sehr. Hilft, Ordnung zu halten. 50 Kronkorken, passt. Also dann, bis zu unserer nächsten planmäßigen Audioübertragung. Nie und nimmer. Pass auf, wen hab ich? Wer ist der nächste Kandidat? Ich liebe es, Sie atmen zu hören. Sie sind ein ungewöhnliches Exemplar. Einfach so frech in die mächtige Weite der Denkfabrik zu laufen. Furchtlos und stolz wie ein Teddybär. Zwischen Ihren höheren Hirnfunktionen und Ihres angstinduzierten Harndrangs dürfen sich Lobotomisierte uns nicht nähern oder gar mit uns sprechen. Und doch haben Sie keine Angst vor mir. Ihre Epidermis durchflutet von Blut, das geschmolzene Plasma darunter, Ihr Gesicht verzerrt von Ausdruck. Werden Sie mir nachgeben? Ein paar Worte sagen? Drehen Sie sich bitte zum Monitor, dass ich dies zur späteren Auswertung aufzeichnen kann. Alter, abgeschlossen hab ich's. Muss ich dann weiter mit denen plaudern? Geld drauf. Bis zu unserer nächsten Interaktion, mein faszinierender kleiner Lobotomit. Aber ewiges Gequatsch is eh nix. Bin ein Mann der Taten. Bekanntermaßen. Schrott. Sensormodul. Terpentin kann ich behalten. Schnüffeln tun mer nix. Doktor 8. Und nicht mehr. Abgeschlossen. Doktor 8, da bin ich schon fort. Doktor Klein. Haben Sie alles gemacht, worum wir gebeten hatten? Wenn nicht. Wer noch? Also der da unten. Doktor Borous. Das hirnlose Tier. Welche anderen Schrecken werden uns auf unserer Suche nach Wissen heimsuchen? Kommunisten? Vielleicht kommunistische Tiere? Ich warne Sie. Lassen Sie mich mit Propaganda in Ruhe. Ich schreie wie ein kleines Mädchen und rufe treue Cyberhunde. Verstanden? Kommunistentier? Das hab ich ja. Bei der Fragen stellen eigentlich nix. Wie ich befürchtet hatte. Fragen, Ratespiele, genau wie in der Schule. Und wenn es keine Antworten gibt, wie soll die Denkfabrik dann graduieren? Die verbotene Zone. Sie haben Gabe also besiegt. Selbstverständlich. Danke. Ein Strolch. Aber seine aufgemotzte Kampfprogrammierung hätte sich wirklich als lästig erweisen können. Jedenfalls, vielen Dank. Ein Testobjekt weniger zum Katalogisieren und Sortieren. Keine Glanzleistung der Hunde-Cybertechnologie. Der Radarzaun. Gleich drauf. Dann bis zum nächsten Mal. Doktor Borous, falls es ein nächstes Mal gibt. Für irgendjemanden von uns. Meine Erfahrungspunkte hab ich. Sonst was? Nein. Freunde, gibt ein bissel Action. Genug gequatscht. Bei der Becken. Und da geht's raus. Oh, Scheiße. Wir stehen vor der Haustür. Warte mal. Komm rundum. Vom Balkon aus. Geht genauso gut. Der Alte-Welt-Blues. Da war ich schon. Der Nordtunnel. Mysteriöse Höhle. Ein Sender, wo möcht ich denn hin? Botanischer Garten, da war ich ja, X22. Ja, flieg mal, flieg durch. Schauen mer schon, ob's gut is. Das haben wir munitionstechnisch. Schaut das noch gut aus? Panzerbrechend. Vier Schuss. Oh Scheiße, Skorpione. Granaten. Neun Stück. Also laut Karten bin ich do verkehrt dra. Fliegen mer do hinter. Wird das besser? Aa net besser. Noch beschissener. Brandgranaten, Akkupistolen, Impulsgranaten. Zwei an der Zahl. Ich tät die verbotene Zone. Oh Scheiße, schau ma des an. Des is der Zugang. Der gefällt ma gar net. Hey, Skorpion. Bitte schun für mich. Schun, gell, e bissel. Ich hab weniger Wärm. Do geht unbestimmt die Sache ab. Wobei, schön. War net der beste Plan. Ich glaab, dass ich do rein muss. Auf Biegen und Brechen. Geschafft sind Sie nicht geworden. Bomben, Granaten. Wobei, mit der Knarre do. Krieg ich den klar? Schaut schlecht aus. Badabum. Ich glaab, wir müssen do rein. Könnte aber greislich werden. Mit Granaten. Also bumm, jetzt mal wird's greislich. Wenn die alle kommen. Jetzt mach ich. Freunde, die dicke Paste. Rein damit. Schleichen erhöht um drei, jawohl. Mehr Nahkampf hammer net. Pass auf, Scotch. Ich Ihnen ein Ende. Moment, bin ich prall. Vom Schnaps des Vertrauens. So, wer lebt noch? Also, ich sag mal, so schlecht war's gar net. Mein Laserprügel. Noch dazu. Ja, wo sind denn noch? Den hab ich geschluckt. Komm, rein, du. Experiment läuft. Setzen Sie Ihre Schutzbrillen auf und nehmen Sie Oh Gott, ein Bossfight, das hat er mir nicht gesagt. Der X-42-Riesenroboter-Skorpion lebt! Erwache, mein Schoßtierchen, und initiiere in Möbius' Namen das Suchen-und-Vernichten-Protokoll. Davon war ja gar nicht die Rede, Mann. Ah, da ist unser Opfer. So, wie schaut's denn aus? X-42, greif an! Im Namen von Möbius! Ein Hochleistungsstrahlenanzug. Weg mit dir. Ich werde mal. Komm, hoch hinaus. Da kommt der Gewinn, ich. Eine Knochensäge bringt mir bestimmt was. Raketen, toll. Und ein Raketenwerfer. Schon zufällig. Einen Werfer der Raketen. War nicht schlecht. Und da ist zu. X-42. Ja, du Heiliger, wie krieg ich den klar? Ein Test. Was hat er gemeint? Der Schallemitter. Ja, Mann, ich hab keinen. Protokoll. Zieldrohnen. Sieht aus, als ob die Zieldrohnen aktiviert wurden. Dies ist eine im Vorfeld aufgezeichnete Angriffsbotschaft, die meinen Wunsch, Ihnen Gewalt anzutun, Ausdruck verleiht. Bringt das was? Bumm, lenkt ihn ab. Dies ist eine im Vorfeld aufgezeichnete Angriffsbotschaft, die meinen Wunsch, Ihnen Gewalt anzutun, Ausdruck verleiht. Hey, grad nicht zugehört. Zerschmettert sie mit euren Zangen! Alter, Akku, Energiezellen. Sie können dem tödlichen Laserstachel des Dr. Möbius nicht entgehen. Ein Geschütz, oder mal? Ein Geschütz. Funktioniert das? Net, gell? Bleibt mei Chance gewesen. Zerschmettert sie mit euren Zangen! Dies ist eine im Vorfeld aufgezeichnete Angriffsbotschaft. So, is das zu? Dies ist eine im Vorfeld aufgezeichnete Angriffsbotschaft, die meinem Wunsch, Ihnen Gewalt anzutun, Ausdruck verleiht. Ich hab da noch mein Dynamite. Dies ist eine im Vorfeld aufgezeichnete Angriffsbotschaft, die meinem Wunsch, Ihnen Gewalt anzutun, Ausdruck verleiht. Zerschmettert sie mit euren Zangen! Vorsicht, Dynamite! Der bringt dich was. Kann ich nix aus. Zerschmettert sie mit. Schmeckt dir Dynamite? Sie können den. Bitte, oder? Dies ist eine im Vorfeld aufgezeichnete Angriffsbotschaft, die meinem Wunsch, Ihnen Gewalt anzutun, Ausdruck verleiht. Mein Plasmagewehr. Ja, Mann, weggebrutzelt. Sie können dem tödlichen Laserstachel des Dr. Möbius nicht entgehen. Kumpel, wie gehn mer nur wieder uff? Wobei, bringt mir was. Dies ist eine im Vorfeld aufgezeichnete Angriffsbotschaft, die meinem Wunsch, Ihnen Gewalt anzutun, Ausdruck verleiht. Mehr Drohnen? Geht nimmer. Und der Laser? Ach so, das war der andere. Wart einmal. Erdbeersaftiges Grün. Bei der Beinverstärkung. Mehr Schleichen brauch ich net. Nuka-Cola Victory. Pfeif's rein. Die schmeckt schon. X-42, greif an! Im Namen von Möbius! Ah, da ist unser Opfer. Sie werden mich niemals über die Wo ist doch der Strahlenkrank? Vielleicht brauch ich doch noch einen Anzug. Sehen wir es doch sportlich. Da drüben, komm, bist du mit? Unwahrscheinlich, oder? Niemals über. Zerschmettert sie. können den Töter zerschmettern. Zerschmettern. Scheiße, do is aa zu. Weit drin, aber schön. Zerschmettert sie mit euren... Sie suchen nach... Sie können den Töter... X-52. Freunde, mit Geduld kriegen mer's klor. Es dauert grad e bissel. Alter, mit Granaten war das nix. Was sagt er denn zu Brandgranaten? Ah, da ist unser Opfer. Brandgranaten? Hier nix, oder? Zerschmettert sie mit... Dies ist eine Info. Zerschmettert sie mit euren Zangen! Also brennen tut er. Da ein Prototyp. Der bringt dir was. Zerschmettert sie mit euren Zangen! Alter, Strahlenanzug. Wo denn der? Komm, kurz mal umzogen. Ich glaab, damit bin ich besser dran. Zerschmettert sie mit euren Zangen! Besser, oder? Zerschmettert sie mit euren Zangen! Der fix erledigt, ja? Dies ist eine im Vorfeld aufgezeichnete Angriffsbotschaft, die meinen Wunsch anzutun. Dies ist eine im Vorfeld aufgezeichnete Angriffsbotschaft, die meinen Wunsch, Ihnen Gewalt anzutun. Nein, Mann. Zerschmettert sie mit euren Zangen! Tigergeschütz, warum? Ich bin schuld, oder was? Und? Mag ich nimmer. Ja, wurscht, dann hau ich so weg. Sie können den tödlichen Laserstachel des Dr. Möbius. Ja, kann ich. Sie können den tödlichen... X-52, greif an! Im Namen von Möbius! Alter. Stellen Sie sich Dr. Möbius. Ich dern noch dran. Wart einmal. Bin ich runnergeschlagen? Der Partylöwe. Und? Gibt da was? Nein. Dr. Möbius, wo soll denn der sein? bei de Patronen. Ja, do drin. Im Fernglas, du brauchst nix. Moment da. Jukebox im Becken. In der Rüstung aus Leder brauch ich ja nix. Muni, jawohl. Immerhin. Aber ich glaub, do drinnen ward bessere Sachen schee. Wenn du reinkommen darfst. Ich hab keinen Plan, wie ich do reinkomm. Doktor Möbius? Ja, bin ich do.